Hallo und Willkommen, I'm Meister Lenzer and you're watching Get Germanized, German Poems. I am bored, what should I do? Ah, ich weiß! Get Germanized Malerei of Death Bei Nikolaus Lenau Ich möchte, wann ich sterbe, wie die lichten Gestirne schnell und unbewusst erbleichen, Erliegen möchte, ich einst des Todes streichen, Wie sagen uns vom Pindaros berichten, Ich will ja nicht im Leben oder Dichten Den großen Unerreichlichen erreichen, Ich möchte, o Freund, ihm nur im Tode gleichen, Doch höre nun die schönste der Geschichten, Er saß im Schauspiel vom Gesang beweget Und hatte, der ermüdet war, Die Wangen auf seines Lieblings schönes Knie geleget, Als nun der Chöre Melodien verklangen, Will wecken ihn, der ihn so sanft gehegelt, Doch zu den Göttern war er heimgegangen. Heart Repentance der Nacht Bei Johann Wolfgang von Goethe Wie raffte ich mich auf in der Nacht, in der Nacht, Und fühlte mich fürder gezogen, Die Gassen verließ ich, vom Wächter bewacht, Durchwandelte sacht, in der Nacht, in der Nacht, Das Tor mit dem gotischen Bogen, Der Mühlbach rauschte durch felsigen Schacht, Ich lehnte mich über die Brücke, Tief unter mir nahm ich der Wogen in Acht, Die wallten so sacht, in der Nacht, in der Nacht, Doch wallte nicht eine zurücke, Es drehte sich oben unzählig entfacht, Melodischer Wandel der Sterne, Mit ihnen der Mond in beruhigter Pracht, Sie funkelten sacht, in der Nacht, in der Nacht, Durch täuschend entlegene Ferne, Ich blickte hinauf, in der Nacht, in der Nacht, Ich blickte hinunter aufs Neue, O wehe, wie hast du die Tage verbracht, Nun stille, du sacht, in der Nacht, in der Nacht, Im pochenden Herzen die Reue. Old King's Love bei Johann Wolfgang von Goethe Es war ein alter König, Sein Herz war schwer, sein Haupt war grau, Der arme alte König, er nahm eine junge Frau, Er war ein schöner Page, Blond war sein Haupt, leicht war sein Sinn, Er trug die seitne Schleppe der jungen Königin. Kennst du das alte Liedchen? Es klingt so süß, es klingt so trüb, Sie mussten beide sterben, sie hatten sich viel zu lieb. Grüße an Rose bei Johann Wolfgang von Goethe Leise zieht durch mein Gemüt Liebliches Geläute Klinge feines Frühlingslied Kling hinaus ins Weite Kling hinaus bis an das Haus Wo die Blumen sprießen Wenn du eine Rose schaust Sag, ich lass sie grüßen Liebe mit Asche Bei Johann Wolfgang von Goethe Sag, wo ist dein schönes Liebchen Dass du einst so schön besungen Als die zaubermächtigen Flammen Wunderbar dein Herz durchdrungen Jene Flammen sind erloschen Und mein Herz ist kalt und trübe Und dies Büchlein ist die Urne Mit der Asche meiner Liebe Essence of Summer Evening Bei Johann Wolfgang von Goethe Dämmernd liegt der Sommerabend Über Wald und grünen Wiesen Goldener Mond im blauen Himmel Strahlt herunter, duftig labend An dem Bache zirpt die Grille Und es regt sich in dem Wasser Und der Wanderer hört ein Plätschern Und ein Atmen in der Stille Dorten an dem Bache alleine Badet sich die schöne Elfe Arm und Nacken, weiß und lieblich Schimmern in dem Mondenscheine Story of Love Bei Johann Wolfgang von Goethe Ein Jünglein liebt ein Mädchen Die hat einen anderen erwählt Der andere liebt eine andere Und hat sich mit dieser vermählt Das Mädchen heiratet aus Ärger Den ersten besten Mann Der ihr in den Weg gelaufen Der Jüngling ist übel dran Es ist eine alte Geschichte Doch bleibt sie immer neu Und wem sie just passiert Dem bricht das Herz in zwei Der Mond Bei Johann Wolfgang von Goethe Die Lotusblume ängstigt Sich vor der Sonne Pracht Und mit gesenktem Haupte Erwartet sie träumend die Nacht Der Mond, der ist ihr Bule Er weckt sie mit seinem Licht Und ihm entschleiert sie freundlich Ihr frommes Blumengesicht Sie blüht und glüht und leuchtet Und starret stumm in die Höhe Sie duftet und weinet und zittert Vor Liebe und Liebesweh So these were some German poems If you enjoyed them Leave a like and subscribe to the channel For more videos about the German language And culture And if you want me to do these poem videos More often I really enjoy doing them Because I don't really know poetry that much Tell me if I recited them wrong Because obviously you have to recite them A certain way And I don't know that way Because this was a spontaneous idea But I want your feedback Criticism Constructive criticism Would be nice Anyway guys Apart from that Thank you very much for watching Don't forget to get germanized Goodbye and auf Wiedersehen Spruce Moose Du trinkst tee Welchen tee trinkst du meistens Minztee, grün tee, schwarz tee Und wie trinkst du deinen tee You drink tea Yes Which tea do you often drink Or mostly Minty, green tea, black tea And how do you drink your tea Mostly peppermint or green tea Sometimes, rarely I would say though black tea And then I have it with milk And sometimes sugar And then I have it with milk And then I have it with milk And then I have it with milk